Hallöchen mit Ö. Hallöle und herzlich willkommen zu einem weiteren Video. Und zwar, wir schauen uns heute mal Baldur's Gate 3 an. Ähm, Ihr könnt gerne auf meinem Kanal, Let's Otter, schaut ihr da, könnt ihr gerne auch Let's Plays schauen. Von Anfang an bis zum Ende. Ich werde alle Charaktere durchspielen mit anderen Enden, mit alle anderen Geschichten und ich werde dort als Dektieren, als Erzähler. Gut. Was sind wir dort? Wir sind Gimli, wir sind ein kleiner Zwerg. Aber in diesem Video wird es heute um Charaktere. Was gibt's da alles? Welche Optionen haben wir? Was kann das Spiel? Also, wir haben einmal Mehrspieler, wir haben dann die ganz normale Kampagne, in dem Sinne Story Mode. Und ja, da kann man zum Beispiel ausgeglichen ist, wenn ein Teil 50 von dem, 50 von dem oder nur Entdecker, dann wird nur 10% oder 20% vom Taktiker eingeschaltet. Und genauso ist es auch nur bei dem hier, gerade andersherum. Da wird nur 10 oder 20% von dem eingeschaltet. Je nachdem, was ihr halt auswählt. So, ähm, ich muss gerade mal schauen, wie macht man das. Also, hier zum Beispiel im Mehrspieler gibt es einmal ein LAN, da kannst du eine eigene Lobby machen. Oder hier auf andere. Face Lobby und so weiter und so fort. Es wird wahrscheinlich irgendwann mal viel mehr Lobbys geben und viel mehr Sachen zum Machen. Momentan ist noch ein Early Access oder eher gesagt noch im Aufbau, ist noch so ziemlich neu auf dem Markt. Klar, ist schon ist, viele spekulieren, ist es ein Dungeon and Dragons Mischung mit World of Warcraft oder ist es Dungeon and Dragons einfach nur in Epic Game Mode. Ganz klar, Dungeon Dragons ist es auf jeden Fall. Die Geschichte ist ein bisschen abgewechselt, aber trotzdem gehört es dazu. So, ich weiß jetzt nicht, ich gehe mal jetzt mal hier drauf. Wird wahrscheinlich wieder als, ja, gewisser Art und Weise als Zwerg wieder da sein. Ich weiß es nicht ganz genau. No Risk No Fun. Ah, nee. Das überspringen wir jetzt mal. Ah, okay, perfekt. So, also, was können wir? Wir können uns die vorgefertigten Originalcharaktere nehmen. Schattenherz, Gale, Laritz, Astarion, Wheel, Karlach und Dunkles Verlangen. Ja, das sieht ungefähr so aus. Der ist eine Drachengene und ist eigentlich nach Dunkelmagier, glaube ich. Blutgetränke, der Pfad einer Erinnerung. Ja. Also, wir können auch einen eigenen herstellen und auch, dann könnten wir zum Beispiel hier random machen lassen. Aber das ist ja. So, dann haben wir verschiedene. Also, wenn wir jetzt hier so drauf gehen, können wir zum Beispiel Körperbau könnten wir unten, bei Körperbau könnten wir 1 so Mittelmaß, dann können wir auf groß, dann 3 und 4. Können wir auch hier wieder auswählen, zufälliges Aussehen, ohne, genau, wenn wir jetzt zum Beispiel den haben möchten. Oder die, ja. Da können wir das random. Okay, Diana, oh, hier wird eine Zusammenfassung angezeigt, was für Stärken, was für Geschicklichkeit, Konstitution, Intelligenz, Weisheit und Charisma. So, wir sehen auch hier ein leichtes elbisches Emblem. Es ähnelt sich ein bisschen von Herr der Ringe, aber trotzdem ist es noch richtig geil. Was man auch machen kann, muss aber nicht. Man kann auch Aussehen bearbeiten. Da kann man die jeweilige Art und Weise das selber machen. Ob das Narben, ob das Ohren, ob das Haare, ob das die Augen sind, ob ihr 2 Augenfarben haben möchtet jeweils oder die Lippen. Das ist eigentlich vollkommen egal. So. Oder die Hautfarbe ist auch mit dabei. Ob ihr weiß wie ein Albino oder warm.
Frauen, egal. Es ist euch komplett frei gelassen. So. Ich muss jetzt gerade mal gucken. Dann können wir hier Körperschmuck. Was habt ihr im Körperschmuck? Ihr habt alles hier, Tätowierungen, im Gesicht, am Hals, Nebengesicht, Hals abwärts oder jeweilig. Dann könnt ihr auch wieder die Farbe auswählen. Piercings, die, da müsst ihr euch mal durchklicken. Für jeden Charakter gibt es auch mal wieder ganz andere Piercings. Augen. Hier zum Beispiel ist es das, wo ihr beide mit einer anderen ein Auge so, das andere Auge blau. So, dann habt ihr auch schon habt ihr schon wieder einen einzigartigen Charakter. Schminkstil, Haare, nochmal zahlreiche Optionen. Gesichtsbehaarung, ja logisch, das ist ja eine Frau. Das ist da mit einer Gesichtsbehaarung in einem Regelfall nicht so. So. Ich muss jetzt gerade mal gucken, komme ich wieder zurück. So. Dann gibt es hier die heiligen Volk. So, 11. Mit ihrer ätherischen Schönheit und ihrer Langlebigkeit sind Elfen ein Einklang mit der Kräften der Natur. Gedeihen im Licht und Dunkeln. Er hat Volksmerkmale, die hat jeder von den Volk. Mein erster ist der Zwerg gewesen, und zwar ein Mann. Zwerg, und ja, ich bin halt so ein Gimli-Fan, deswegen habe ich ihn auch gleich Gimli genannt. Dann haben wir Tiefling, die von den Teufeln der 9 Höhlen abstammen. Tieflinge stoßen in Pacerian auf Misstrauen. Aufgrund ihrer arkanen Fähigkeiten sind sie große Überlebenskünstler. Dann haben wir wieder hier Volksmerkmale, die könnt ihr euch in Ruhe selber anschauen. Wenn ich jetzt alles durchlese, dann wird das Video eine halbe Stunde bis eine Stunde. Und das ist auch nicht. Drow. Ins Unterreich getrieben, haben die meisten Drow einen rücksichtslosen Pragmatismus entwickelt. Jene, die sich Luld verschworen haben, setzen die Dogmen, die bösen Göttin, während der Deltarine Drow ihre Versuche zurückweisen, den Anführer der Elfen Pantreus zu stürzen. Wie sehen wir auch wieder bei jeweiligen anderen Völker, sehen wir auch, wie sie so ungefähr aussehen, ob das eher euer Geschmack ist oder nicht. So, Mensch, die Pacerian am häufigsten anzutreffen sind, ihre Spezialfähigkeit, Kreativität und ihre große Anpassungsfähigkeit bekannt. Ein Mensch muss man nicht viel tragen, ist ja klar. Jeder, wo vor dem Kasten hängt, ist ein Mensch. Naja, ich auf jeden Fall. So, die Tarnki. Das sind so, ja, Elb-Ork-Mischung. So. Die Tarnki sind seit ihrer Versklavung durch die Gedankenschinder ziemlich rückig. Die fliegen auf roten Drachen über die Astralsee und bringen ihre Silberschwerter und ihre zienorischen Kräfte gegen jedes Anzeichen von Lilithikes Gefahr in Anschlag. Die haben wieder mal einen anderen, die haben auch Aktionen, Zaubertricks und Feuerwerksmale wieder. Zaubertricks, da sie eine Mischung sind, können sie halt beides von etwas. Zwerg. Zwerge sind ebenso langlebig und unachtgiebig wie ihre Steinhäuser. Sie gehören zu den besten Kriegern, Minenarbeitern und Schmieden Face-Runs. Nehmen auch hier die Völkerschmerkmale. Ja. Aber die jeweiligen, zum Beispiel als Zwerg ist das so, könnt ihr dann noch einmal darauf hin. Das kommen wir gleich nochmal drauf. Halbelfen. Die neugierigen, ehrgeizigen und vielseitigen begabten Halbelfen sind überall willkommen, tun sich jedoch schwer, da sie keiner Gesellschaft wirklich angehören. Ja, Halbelf, wer Legolas kennt, das ist er. Da kommt er her, Halbelf. Halbling, wie Bilbo Beutling, kleinen unfähigen Halblinge überzeugen Unarmlichkeiten ihre Zauber zu Hause, doch ihr
angeborenes Glück und ihre Geschicklichkeit machen sie zu großen Abenteuern. Okay, also wer Bilbo Beutlin oder Hobbit gesehen hat, der weiß, wie das ist. Gnome. Gnome, die kleinen, klugen und agilen Gnome sind ihren langes Leben, um Deschrans hellsten Orte und dunkelsten Tiefen zu ergründen. Drachenblüter. Stolzes Volk, das Clan in eigenes Können über alles andere stellt. Einst von Drachen ersklavt, wollen sie Unabhängigkeit sein und von niemandem gesehen werden. Nicht mal von den Göttern. Halborg. Halborg ist eine Kreaturen mit intensiven Emotionen, die neigen zum Handeln, eher sie denken. Ob sie zu Zorn oder zum Kampf kämpfen oder zu Liebe, zu Töten, also zu Taten, von erstaunlicher Freundlichkeit treibt. Genau wie die Völkermerkmale, wie schon vorher gesehen. So, wenn wir jetzt zum Beispiel bei Zwerg beispielsweise fortfahren klick, dann wirst du dann angezeigt, okay, Name, und dann wirst du normalerweise tappen manchmal, dann wirst du nochmal zu einem Richter gebracht. Da kannst du gerne auswählen, wie er aussehen soll, praktisch genau eben gerade dasselbe. Ob das noch ein Zwerg ist, ob das ein Gnome oder Halborg, das ist dir selbst überlassen. Ja, also du kannst praktisch dir noch einen Charakter erstellen und mit denen zusammen kämpfen. Genau, das war's dann eigentlich schon. So, jetzt können wir hier. Volksart jetzt einmal ab. Goldzwerg, Schildzwerg oder Drygar. Jeweiligen haben andere Hintergründe und andere Fähigkeiten. Ich habe Schildzwerg genommen. Große Verluste in Kriegern gegen Goblins und Orks haben diese Zwerge zynisch werden lassen, doch sie wurden alles erduldet, um ihren angestammten Heimatlandes zurückzugewinnen. Ja, das ist jetzt zum Beispiel mein Gimli. So sieht er aus. Und ja, so sieht er tatsächlich aus. Habe ich selber zusammengestellt. Ich weiß nicht, warum das jetzt so angezeigt wird, aber egal. Naja. So, Klasse Paladin. Jetzt kann man auswählen, ob man Barbar, Bade, Kleriker, Druide, Kämpfer, Mönch, Paladin, Wandläufer, Schurke, Zauberer, Hexenmeister, Magier werden. Das ist eigentlich, man muss immer nicht klassisch so Elf, Druid, Elf ist gleich, keine Ahnung, Waldläufer oder Druide, Kleriker, keine Ahnung. Man kann selber auswählen, was man möchte. Ich habe Barbar genommen, weil er einfach drauf kloppt und das ist meistens schon gut so. Man kann, klar, während des Spiels kann man Hexenmeister werden und Magier. Man kann Waldläufer, Druide, Kleriker, Mönch, was ihr auch nur wollt. Ihr müsst aber nur in der Hinsicht auch skillen. So, unten werdet ihr dann nochmal Klassenmerkmale, Aktionen und Klassenmerkmale gezeigt. Was man schon sehen kann, ist es bei jedem anders da. Zum Beispiel bei Zauberer wird ein Zaubertrick, Zauber und Klassenmerkmale ganz anders angezeigt, wie wenn ich jetzt hier auf Barbar gehe. Das ist aber natürlich, und bei Magier gibt es dann immer mehr oder auch bei Hexenmeister weniger. So. Dann gehen wir auf den Erkundungs. So, er war Volksheld, er war Gildenkünstler, Adliger, Sonderling und so weiter. Das könnt ihr euch alles gerne selber durchlesen. Und ja, der Grund hat damit zu tun, dass ihr euch einen eigenen Charakter erstellt. Das heißt, ihr müsst auch eine Geschichte dafür haben, ob das Fertigkeiten in Scharlatan, Krimineller oder in Sonderling ist, das Straßenkind, das ist euch selbst überlassen. Das müsst ihr wissen. Dann die Attribute. Das Wichtigste von den allem, von deinem Charakter. Du kannst Bonusse zuweisen, ob das Stärke, Geschicklichkeit, Konzentration, Intelligenz, Weisheit oder Charisma ist. Du kannst, ich muss dazu sagen, bei anderen ist es wieder anders da. Halbelf ist auf Attribute dann wieder was ganz anderes angezeigt. Das wird schon mal als, genau, also das ist schon vom Computer generiert. Man kann so gucken, ja, nee, komm, hopp, ich möchte da noch ein bisschen haben und hier ein bisschen mehr haben. Aber es müssen alle Attributpunkte aufgebraucht werden. Genau. Und bei jedem ist es anders dafür, wenn er braucht. Genau.
Dann kann man auch Empfohlenes nutzen oder komplett löschen. Dann wird das wieder komplett runtergemacht. Dann musst du alles an neu machen. Empfohlen nutzen wird automatisch vom Computer wieder eingefügt. Genau. Gut. Gut soweit. Jetzt haben wir uns einen grundlegenden Charakter erstellt und haben den Aussehen bearbeitet. Wir haben jetzt alles gemacht und eigentlich fehlt jetzt nichts mehr, außer nur noch ab geht's ins Spiel. Ab ins Dungeons and Dragons. Naja, hier ist es ja Baldur's Gate 3. Also, dann wünsche ich dir viel Spaß. Schau doch gerne meinen kleinen Let's Play und Geschichte an. Es wird einige Folgen geben. Momentan ist noch ein ziemlichen Aufbau. Kannst du gerne mal reinschauen und einen kleinen Feedback da lassen. Und schau doch gerne mal bei Twitch und bei Discord vorbei. Und lass auch gerne ein kleines Likechen hier, wenn es dir gefallen hat. Wenn es dir nicht gefallen hat, dann lass doch einen Kommentar da und schreib da rein, was war scheiße, was war gut. Also, bis dann und ciao, ciao. Ciao mit Ö.